Verstanden. Männer verteidigen. Die dürfen nicht reinkommen. Ja, siehst schon, gell? Eine komplizierte Mission. Ja, wie komm ich da uff? Die spawnen unendlich noch schön. Einheit. Wie so solche. Chinas gepanzerter Transporter. Da kommen noch ein paar. Ich finde sie alle. Vielleicht können wir sie überrumpeln. Stufe. Chinas Raketensoldat. Erlegt Raketenwerfer. Wir sind die Rote Garde. Wird gemacht. Ja, gut. Wir haben jede Menge Platz. Und jetzt schicke ich Ich finde sie alle. Ich denke, hier sollten wir Zum Angriff. Ein Kamikaze-Einsatz. Wow. Hat alle umgebracht. Ja, die sind wahnsinnig noch. Wieder Truppentransporter. Chinas gepanzerter Transporter. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen verloren. Lauf nicht, Buam, haut es weg. Feuert aus allen Rohren. Sie sind im Weg. Jawohl. Suchen wir die Panzer. Männer verteidigen. Ja gut, das machen die nicht lang. Einheit verloren. Aber das Ding ist weg, gell? Die Stingerstellung. Wo brauchen Sie mich? Ein kleiner Erfolg. Ich finde sie alle. Nächster Halt. Voll. Und anschnallen. Jede Menge Munition. Ja, sag einmal. Schön. Ich hab jede Menge Munition. Wer sind da noch drin? Einheit verloren. Was sagt er? Verteidigen, Männer. Bis zum letzten Mann. Denen schenken wir nix. Jede Menge Munition. Gemeinsam sind wir stark. Wie schaut denn da aus? Da kommt gar keiner mehr. Ah, sehr schön. Der Pappenheimer. So mal. Lass mich verteidigen. Gemeinsam sind wir stark. Felix-Geschütz. Ja, ja. Gemeinsam sind wir stark. Bin unterwegs. Ja, ja. Gemeinsam sind wir stark. Noch einen dritten. Gemeinsam sind wir stark. Okay. Gemeinsam sind wir stark. Nicht in die Quere. Moment, da ist der dritte. Felix-Geschütz. Hä? Nicht schubsen. Ja. Wir sind die Rote Garde. Ja, gut. Stillgestanden. Da verteidigen. Ja, General. Und jetzt werde ich hier einen neuen Trupp aufbauen. Zum Stürmen. Damit die da mal durchkommen. Wo brauchen Sie mich? Eine Katastrophe da. Rohre poliert und geschmiert. Die schicke ich mal. Wo schicke ich die hin? Einheit verloren. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Panzer einsatzbereit. Ah, ja. Ich höre. Einsatzbereit. Seht das, wie die fliegen. Wie die Weltmeister. Worum geht's? Mein Kommandobot. Gehen wir. Was kann denn der ausrichten? Gar nix. Relativ nutzlos, gell? Muss ich zugeben. Wo ist Ihr Nachschublager? Ich dringe. Der kann gar nix. Ich höre. Alles klar? Für die Ehre Chinas. Einheit verloren. Moment. Stillgestanden. Jetzt haben wir die Herrschaften weiter fire. Da her, ha? Sofort. Wir kämpfen für die Rote Armee. Geschützrohre bereit. Okay, los geht's. Abpassen, Männer. Jetzt, wenn ich mich vielleicht da drinnen versteck, dann reißen sie wahrscheinlich das Haus ab. Könnt ich mir vorstellen. Einheit verloren. Ja gut, da brennt einer. Wo brauchen Sie mich? Legt Sie hin! Einheit verloren. Bisschen Nachschub. Gemeinsam sind wir stark. Ein Panzer in der Nähe. Gemeinsam sind wir stark. Gemeinsam sind wir stark. Grobe Polierung geschmiert. Jetzt, wenn ich meine Panzer da umifahr. Ja gut, ich muss verkehrt da. Gemeinsam sind wir stark. Die Volksarmee. Gemeinsam sind wir stark. Verstanden. Gemeinsam sind wir stark. Ja, sag mal. Der holt den ganzen Verkehr auf. Alter, vor mir da. Wir rücken vor. Die wollen mich umbringen. Einheit verloren. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Ja, gut. Zumindest bin ich umgekommen. Gatling-Panzer einsatzbereit. Natürlich. Den brauch ich auch noch. Ja, fahr mal da hinten. Sitzen alle bequem da hinten? Weg hier. Männer, verteidigen. Geschützrohre bereit. Wo geht's zur Schlacht? Geht schon, oder? Gut Ding will Weile haben. Kennt man doch. Ich schalte den Gang höher. Wo brauchen Sie mich? Nein, schau dir das an. Wir halten die Stellung. Oh Gott, ich Trottel. Jetzt hab ich meine Panzer auf dem Gleis geparkt. Vier verloren. Alles hat sich rentiert. Okay, los geht's. Ja Gott, eine Katastrophe. So, mein Truppentransporter. Oh Gott. Rückzug hilft nix. Einheit verloren. Ich muss zurück, das hilft nix. Nichts wie hin. Das bringt davon gar nix. Für die Ehre Chinas. Befehle werden ausgeführt. Verderben den Feinden Chinas. Attacke! Marschbefehl bestätigt. Marschbefehl bestätigt. Das Problem is, da vorne hat so wenig Platz. Diese scheiß Gebäude. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Ah, ja. Wir kämpfen für die Rote Armee. Ich komm da nicht viere, gell? Das is das Problem. Hier ist langweilig. Gehen wir. Wo geht's zur Schlacht? Wir müssen das Stadion zerstören, bevor die aufgebrachte Menge angreift. Das ist unsere einzige Chance. Unsere einzige Chance. Die hab ich eh schon erkannt, aber ich komm nicht um. Nächster Halt, Front. Jetzt brauch ich Panzer, gell? Einheit verloren. Einige verloren. Verteidiger des Friedens. Einheit verloren. Warten auf Befehle. Männer, verteidigen. Geschützrohre bereit. Okay, los geht's. Wir durchbrechen ihre Panzer. Nichts wie hin. Was sagt er? Die springen aus, ja? Und die Herrschaften springen rein. Truppentransporter einsatzbereit. Gepanzerter Transporter. Eine fahrende Bombe, gell? Das war das Ding. Einheit verloren. Nächster Halt. Jetzt schick ich den da mal uff. Und anschnallen. Mal schauen, was passiert. Kamikaze-Einsatz. Chinas Panzerdivision. Wir durchbrechen ihre Panzer. Stillgestanden. Verstanden. Wir durchbrechen ihre Panzer. Und weiter. Mitten durch, gell? Einheit verloren. Alter, fahr zu. Alter, im Arsch, ey. Nein, er lebt noch. Wir könnten Gesellschaft brauchen. Wir haben jede Menge Platz. Ich komm nach Hause, es weckert. Auf den Feind. Ich komme durch. Alles klar? In Ordnung. Die Artillerie. Die sind erledigt. Feuert aus allen Rohren. Schau immer. Die is sauber zusammengefahren. Chinas Panzerdivision. Aber es sind zwei Teile kaputt, zeigt das. Sechs haben wir noch. Scheiße. Das ist eine Mission. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Mehr Terroristen braucht das Land. Ich allerdings nicht. Ich finde sie alle. Panzerjäger hier. Suchen wir die Panzer. Auf der Jagd. Einheit verloren. Ja, sag mal, alle vorn. Die Volksarmee. Männer, verteidigen. Wird gemacht. Chinas gepanzerter Transporter. Aber ich würd mal sagen, die Taktik probieren wir gleich nochmal. Einheit verloren. Immer vom Motor her. Aber hinten nochmal. Was kommt jetzt? Wo brauchen Sie mich? Okay, los geht's. Nächster Halt. Front. Sie müssen die aufhalten. Sonst noch was? Oh, sie haben mich gerochen. Komm, fahrt's zu. Was kann man? Ja gut, jetzt brennen's. Überraschen wir die Mistkerle. Chinas Raketensoldat. Chinas gepanzerter Transporter. Überraschen wir die Mistkerle. Einheit verloren. Feuert aus allen Rohren. Ja gut. Ein Teil kaputt. Ich mag große Ziele. Kommt her, schön. Attacke! Auf den Feind! Ein Marodeur. Attacke! Auf den Feind! Einheit verloren. Feuert aus allen Rohren! Und? Er ist weg jetzt. Ja gut, meine Leit aa. Und jetzt haben wir noch vier Teile, schön. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Ich finde sie alle. Was kommt jetzt? Für die Ehre Chinas. Wir haben jede Menge Platz. Und jetzt wirf ich wieder. Geht außer. Lasst nichts liegen. Und sie da rein. Truppentransporter einsatzbereit. Ich finde sie alle. Sonst noch was? Einheit verloren. Die Herrschaften gehen da füra. Ja, General. Weg hier. Nächster Halt, Front. Ja, pass auf. Jetzt greif ich. Da vorne, oder? Tät ich sagen. Die Volksarmee. Einheit verloren. Sofort. Männer, antreten. Antreten zum Verteidigen. Rohre poliert und geschmiert. Ja. Einheit verloren. Ja gut. Ein paar Verluste haben wir immer. Das gehört dazu. Sind unterwegs, General. Wir kämpfen für die Rote Armee. China braucht uns. Befehle werden ausgeführt. Ja, General. Einheit verloren. Geschützrohre bereit. Was sagen die? Radarwagen bereit. Wo sind denn diese Panzer? Da sind sie, das. Die drei nach unten. Oh, nochmal lang. Was brauchen Sie? General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Jetzt geh mal da oben. Oh Gott, ein Radarwagen. Ich dreh den Saft ab. Einheit verloren. Ja, gut. Ich tät mal sagen, das war mein schwarzer Lotus. Faustmaus einsatzbereit. Was ist da für ein Verkehr? Das ist doch nicht gut. Da blockiert jeder jeden. Das hab ich ehrlich gesagt nicht so gern. Verteidiger des Friedens. Wird gemacht. Chinas gepanzerter Transporter. Gatling-Panzer einsatzbereit. Legt sie hin! Wir kämpfen für die Rote Armee. Einheit verloren. Die Panzer, die kommen von da rum. Das heißt, Marschbefehl bestätigt. Komm, Männer. Sie gehen da her. Ja, General. Das Mann ist gescheiter. Geschützrohre bereit. Natürlich. Wir haben jede Menge Platz. Antreten. Moment. Wo bleiben? Einheit verloren. Und Anschlag. Antreten zum Stürmen. Ja, was treibt denn der schon? Halt den Depp. Einheit verloren. Wir sind schon unterwegs. Was kommt jetzt? Schick die. Überraschen wir die Mistkerle. Feindpanzer in der Nähe. Panzerknacker. Greift Gegner an. Ich finde sie alle. Vorsichtig beim Aussteigen. Einheit verloren. Greift Gegner an. Ja, das ist weg jetzt. Greift Gegner an. Die sind erledigt. Suchen Sie die Panzer. Greift Gegner an. Attacke. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Jetzt, wenn ich das Ding sprengen tät, ha? Wird das nix, ne? Erlege Raketenwerfer. Die Bombe ist gelegt. Komm, geht in Deckung. Auf der Jagd. Einheit verloren. Ich bin die Artillerie. Moment. Gleich nochmal. BMT platziert. Ich bin die Artillerie. Gleich gibt's ein Feuerwerk. Das Mann ist effektiver, ha? Mit der Bombe. Ich mag große Ziele. Weg das. Das Stadion ist zerstört. Endlich. Der aufgebrachte Mob hat sich beruhigt. Ja, General. Was für ein Mordsaufwand, ha? Das Stadion ist im Arsch. Aber endgültig. Das heißt, es kommen keine Hooligans mehr in meine Richtung. Jetzt halt worden. Right here. Und jetzt kann ich mal schauen, dass ich da raufkomme. Das ist der Stadtplatz. Jawohl. Mit Müh un Not hammer des Stadion zerstören kenne. In der nächsten Folge is dann die Brücke dra. Servus.